GP 150 TTM mit Teams. Standard. COM leicht. Alle Fahrzeuge. Vier Rennen. Und damit hallo und herzlich willkommen bei Mario Kart 8. 7, 8, 9, 10. Ich muss, ich sollt jetzt e Streck auswahlen, ich kenn die Strecken alle net. Also net wirklich. Fangen mer halt beim Pilz an und dann arbeiten mer uns durch. Ja, das kenne mer aa mal tun. Dann fangen mer mit Mario Kart Stadion an. Ja. Okay. Übrigens, es seht heit nur im Manu sei Sicht, weil ich zu knickert bin, dass ich mer Capture Card kauf. Und ja, natürlich, alles vorhanden, also. Schmarre sind 150 Euro und das is halt doch irgendwo e wenig Geld. Ja. Und nachdem ich mir jetzt erst Maus und Tastatur nei gekauft hab, Nein, es wird noch e wenig schwierig. Es müsst einfach mit meiner Sicht leben, aber in der Regel seht's eh alles, denk ich mal. Im Großen und Ganzen. Und mir fahren natürlich gegenananner, net mitenanner. Das müsst eigentlich an jedem klar sein. Scheiße, das geht kacke aus. Das is mir wurscht. Ich bin deutlich schlechter, mein ich, wie du. Also 150 TTM, glaub ich, hab ich Hallo! Ich hab das Spiel vielleicht 5 Minuten gespielt. Macht nix. Ich fahr normalerweise 100. Das war zu früh. Na, das passt. Hui! Ah, obwohl, es geht, es geht, es geht, es geht, es geht. Alles klar, alles klar, es geht. 150 geht. Ui! Diddly, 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 diddly. Okay, ja. Ja! Ah, fuck, ich bin ja das blaue Team. Ich wollt meine Teamkollegen anscheißen. Ja. Ja, bist e guter Mann. Der Knochentrocken! Das is nochmal ganz besonders. Das, hallo! Was is denn jetzt bei dir? Das is nochmal ganz besonders, das auf einem großen Bildschirm zu spielen. Oh, voll. Ich hab bis jetzt nur auf der Switch selber gespielt. Das is der Hammer. Wahnsinn. Oleg, Oleg, Oleg! Kurve! Hey, wer wirft denn da alle Bomben? Oh nein, mich hat die Bomben erwischt. Ah, das is gut. Nein, is net gut. Das find ich gut. Hinter dir. Ich war direkt hinter dir. Ah ja, und übrigens, mein Ziel war, irgendwann auf 200 CCM umzuschalten. Ah! Na komm. Aber erst müssen mer mal e wenig Streck kennen und mit dem Spiel umgehen können. Ach du Scheiße. Und irgendwann möcht ich dann auf 200 umschalten, aber das wird zu krass. Das haben mer e paar Mal probiert und das, naja. Ja, das haben mer schon mal gespielt. Das is, boah, Alter. Genau, das war so e Urlaubsding letztes Jahr. Ja. Und dann haben mer, Mann, du bist schon so weit vorn. Ja, ich weiß schon. Dann haben mer's einmal probiert, auf 200 gegeneinander und irgendwie haben mer die ganze Zeit nur irgendwo reingerobbt. Ja, das stimmt. Und das war e bissel, bissel kacka. E bissel kacka war das. Bissel kacka. Aber probieren mer's einfach auf 200. Also, Manuel fährt eh schon wieder weg, wie so ein kleiner auf alle Fälle können mer KI schon mal umstellen auf höhere Stufen. Ja. Ich glaub schon. Aktuell bin ich auf. Au! Oh Gott, jetzt werd ich gefickt. Na, geht, geht. Warum krieg ich die? Ha! Weil's vom blauen Team war. Haha, easy win. Oh, nee, shit. Oh, er wird Zweiter. Also geht's wieder um KI. Super. Das kann ja gut ausgehen. Meine haben schon wieder hinter. Oh. Keine irgendwelche Verforcer. Oh, Gleichstand. Warum? Was schnabulierst denn du schon wieder? Ich hab noch einen Joghurt. Ah ja. Wasserpark. So, weiter geht's. Wasserpark. Ui. Ah, passt schon, schon alles gut. Ah, super. Ha, was wird wohl für e Streck dran kommen? E Streck wahrscheinlich. Oh. Oh, die magische hier is der Wahnsinn. Ah, Wahnsinn. Also für die nächste Aufnahme müssen wir KI stärker noch testen. Ja. Wir haben noch ein wenig in der Testphase, also verzeiht uns das bitte. Es is noch nix so. Ich glaub, das tun uns ausnahmsweise, weil wir's mühen haben. Also das glaub ich wird noch interessanter, das Ganze. Three. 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 Hallo. Three. Ah, jetzt. Three, two, uno. Los! Is auch noch nicht. Oh, die Musik. Eine schöne Musik is hier. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, was fährt denn für e Much zusammen? Was kommt denn da schon wieder? Hoppa. Nein. Ich hab e Münze nicht gekriegt. Lamunzi. Lamunzi. Wer wirft denn do Banane, Vierer? Weiß net. Aha! Ah, bist du hinter mir? Na, neben dir. Jetzt nimmer. Oh! Du kleiner Sack. Alter, warum krieg ich nur scheiß Münzen? Na! Oh. Aber wenigstens hat's dich schon wieder erwischt. Also das heißt, mein Team is schlecht. Na, mein Team is schlecht. Warum jetzt du e Blaue von meinem Team kriegst, also is mein Team schlecht. Ah, stimmt, das zurückliegende Team kriegt nur die Blaue, gell? Glaub schon. Oder öfters. Ja, du musst weit hinter sein, glaub ich. Au, au, au. Jetzt krieg ich schon wieder so scheiß Münzen. Münzen! Bin ich schon wieder Raude? Ja! Ich hab nix. Und schon wieder Münzen! Das is Betrug! Ah! Das war jetzt Betrug. Da kommt schon wieder Blaue. Hoffentlich für die, ich sag das. Aha, komm schon! Ja! Das is. Kann man jetzt mal spannend zwischen uns so, weißt du, da kommt e Blaue. Das is schon wieder so ein Beschiss. Das Spiel arbeitet schon wieder nur für die. Oder nur gegen die. Oh Gott. Ja. Kann man rückwärts fahren. Oh na. Das werd ich jetzt noch gewinnen. Ich scheiß mir. Nein, ja! Nein, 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 das geht nicht. Hallo. Ich hab mir gedacht, Scheiße, das is die letzte Runde, der Manuel kommt vor mir, aber was tu ich denn jetzt, was tu ich denn jetzt, was tu ich denn jetzt? Rot, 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 rot. Ha, wir liegen in Führung. Aber es liegt in Führung. Ja, das is gut. Eigentlich so hat er noch ein wenig angeschäbert. So, zuckersüßer Canyon. Zuckersüß. Warum hast du so e Krone auf? Weil ich führendes Team hab. Au, au! Hey! Hoi! Da werd ich angerufen. Kann grad nicht. Ich kann grad nicht. Haben wir ein wichtiges Duell da. Ah, noch ein Meeting. Real Life kann mich mal. Tja. Three, two, one. Ah, das war zu spät. Ah, das war kein guter Start nicht. Du musst vielleicht jetzt auch nicht mehr so hin und her swippen, wie du es bei Forza immer gern tust. Jetzt stehst du mir in der Luft da. Stimmt, ist nicht. Na, gar nichts da. Ja, wer denn sonst? Ich weiß nicht. Ja, wirklich nicht? Jo. Was, da fahrst du mir, ey? Na! Na, na, eh nicht. Manuel, was machst du mit hin und her wippen? Ja, weißt du, so links, rechts. Ah, ja, das tu ich aber schon hier. Da. Nein! Ja! Fast! Was tust du? Ah, die Abkürzung wollt ich nehmen und hat nicht ganz hingehauen. Da kommt was Blaues. Ich mag nicht. Ist das mehr für mich? Ich weiß nicht. Ja. Ja. Alter! Du kannst auch gehen. Hast du Scheiße am Fuß, hast du Scheiße am Fuß. Ja. Aber ich bin halt getroffen. Ja, mit was? Mit der Roten. Nein. Nee, der hat sich aber grad gefreut. Ja, er hat sich auch gefreut, aber ich hab's noch mit dem Ding abgewehrt. Mit dem, wie heißt das? Ultraschall, Frequenzen, Tongeber, Ach so. Teilgerät. Weißt du, was ich mein? Alter, das Gewingshaus, ho, ich hab keine Chance nicht, ich fahr so scheiße. Ja, ich hab grad ein Mini. Ein Mini, was? Ich hab grad ein Mini Mario. Kannst jetzt gleich kommen. Da kummt schun widder was Blaues. Hoffentlich net für mich. Ja, es kummt schun widder für mich, glaab ich. Na, ich hab's schun. Ach so. Ja, super, un bei euch für einer. Das is gut. Ja, dann hat mich Pflanzen aa noch erwischt. Das war's. Boom! Schakalaka! Scheiß Blaue. Also ich hätt net gemeent, dass ich den noch krieg. Absolut net. Never ever. Ha, mir liegen in Führung. Das gefällt mir. Ah, das gefällt mir gar net. Das gefällt mir, mein Jung. Mein Team lässt mir ein wenig im Stich. Ja, das nächste Mal fahren wir auch ohne Team. Ohne Team? Ja. Ach so, Einzel. Aber mit KI, also da die schon. Oder? Ja. Macht's ein wenig interessanter. Ja. Weil zu zweit is da ein bissel fad. Das war so. Es is oft nur bei so ein Zweikampf zwischen uns zwei und das war auch nix. Ja. Es gehört ein wenig ein Random-Faktor rein. Random-Faktor. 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 Drei. Wenn die drei Lichter ausgehen, geht es los. Los! Das war ein wenig zu bald. Ich glaub, ich war zu bald. Fuck! Ah! Na, du auch? Jo, jo. Ich scheiß mich an. Oh, hoi, ein Dusel. Ein Dusel? Ein Dusel. Der Duselsepp war da. Förster. Oh. Ja, is Förster. Dann fahren ja alle Dinge vorbei. Ich wollt grad sagen, warum is nicht das Ding vor uns am Lassen? Ich hab gehofft, du fährst ein. Hui! Fuck. Hui! Wage es nicht. Kommt drauf an, was du bist. Weit weg von dir. Irgendwie hab ich nicht so das Gefühl, dass du weit weg von mir bist. Fuck, ich hab schon wieder kein Item nicht gekriegt. Hast du jetzt dein Ding verschwendet? Möglich. Hallo. Hallo! Hey, so schnell hab ich nicht mit dir gerechnet. Ja, nicht. Nein! Ja! Nein! Uah! Uah! Die blaue ja noch! Ah, geh weiter! Ich bin eingefallen. Ja, das, ich bin ja, weißt schon, ich bin eh schon klar, dann krieg ich den Blitz auch noch. Ja, deswegen bin ich klar. Was? Dann krieg ich die blaue auch noch. Erzähl. Manuel, wirklich, so schlimm. Und dann krieg ich fucking Grüne und scheiß mich selber auch noch. Oh, ja. Mei, Mann. Oh, mei Leit. Wenn ich so alt war wie du. Also das gehört das Best of. Das gehört das Best of. Jetzt hab ich schon wieder kein Item gekriegt. Best of confirmed. Oh Gott, die fahren so am Much zusammen. Einmonatiges Best of confirmed. Das gehört das erste Mal für Alex. Also. Oh, bitte, bitte, bitte nicht, bitte nimmer, bitte nimmer, bitte nimmer. Es muss gewinnen, weil so schlecht wie ich fahr. Soll ich vor dem Ziel noch ein wenig stehen bleiben, soll ich auf dich warten? Nein, fahr an. Ich steh mitten zum Ziel. Okay. So, ich hab nix zum Schießen gehabt, weil sonst hätt ich die jetzt schon erschossen. So, Kinder, schauen wir uns noch an. Und? Oh, Gleichstand! Ja, okay. Ah, ich glaub, das gehört da. Aber, ja, das gehört mir uns. Oh, leck! Das gibt's ja nicht! Und damit verabschieden wir uns aber aus der ersten Folge von Mario Kart mit einem Sieg meinerseits. Leider, knapp, leider. Aber unverdient. Das wird sich ändern. Das wird sich ändern. Und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Meisterschaftsrallye wieder, wenn's wieder heißt Mario Kart 8 mit dem lieben Manu. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.